Der Petit Brabancon ist eine von der FCI anerkannte Hunderasse aus Belgien, die zu den belgischen Zwerggriffos gehört. Beschreibung Der Petit Brabancon ist kurzhaarig. Das Haar ist harsch, flach anliegend, glänzend und höchstens 2 cm lang. Mögliche Farben sind rot, schwarz sowie schwarz und L.O.H., wobei immer eine schwarze Maske vorhanden sein sollte. Einige weiße Haare an der Brust werden geduldet, sind aber nicht erstrebenswert. Der Kopf ist im Vergleich zum Körper eher groß und soll laut Rassestandard einen fast menschlichen Ausdruck zeigen. Die Ohren sind klein und hoch angesetzt, halb aufrecht und nach vorne kippend getragen. Früher wurden die Ohren zu Steoren kupiert. Wesen Der Petit Brabancon wird als ausgeglichen, aufmerksam, sehr wachsam, weder ängstlich noch aggressiv. Stolz und sehr anhänglich gegenüber seinem Besitzer beschrieben. Gesundheit Die durch entsprechende Zuchtauslese herbeigeführte Verkürzung des Gesichtsschädels bezeichnet man als Brachycephalie. Die Zuchtauslese herbeigeführte Verkürzung des Gesichtsschädels bezeichnet man als Brachycephalie. Die Zuchtauslese herbeigeführte Verkürzung des Gesichtsschädels bezeichnet man als Brachycephalie. Die Zuchtauslese herbeigeführte Verkürzung des Gesichtsschädels bezeichnet man als Brachycephalie.